Was soll ich für dich herstellen? Pass auf, die Doppelklinge hab ich. Meine Giftpfeile. Der Klettersprunghandschuh. Macht mehr Sinn. Warte hier. Ich komme gleich wieder. Und er wartet 3 Tage und 3 Nächte, bis der andere wieder auftaucht. Damit ist nun nichts mehr außer Reichweite. Ja, Freunde, was ist da los? Hat sie so gemeint, oder was? Schluss damit. Herr Bruder, steh ab. Er kommt davon! Und das ist ein Autodepp. Geh weg da. Jetzt sterbt ihr! Herr Mutter. Der Lästige, oder was? Die Befreiung Roms hat begonnen. Ich lebe noch. Ich kann dank euch den Kampf gegen die Borgia fortsetzen. Wie schaut denn hier aus? Mein Schwert steht euch zur Verfügung, Bruder. Ich glaub, das war mal ein Versuchskaninchen. Aber meine Gilde ist voll, oder? Erst einmal. Schon, gell? Das heißt, wenn ich mich einstellen möcht, dann muss ich Türme zerstören. Da ist immer der Leonardo, ist immer noch da. Wobei, die Pfeile brauch ich gar nicht. Die hol ich mir später. Ich hab gesagt, ich bin ein Mann. Denn wir marschieren jetzt zur Mission. Die Kriegspläne. Und wir dann jetzt den Tempelaufseher eliminieren. Der Aufseher. Fertig, geh doch. Und wenn der jetzt hier die Mission hat, dann macht er eine Pause. Sagt mir, Söldner, ist euch langweilig? Bene, al lavoro. Bene, bei Fuß. Denn wir zogen in den Krieg. Aha, hier ist. Warte mal, zu weit entfernt. Ihr Söldner, wie schaut's aus? Seid ihr bereit? Hey, ich bin doch kein Affe. Freunde, bei Fuß. Wobei, ich muss dazugelangen. Und bringen sie um. Meine Lehrlinge. Wie schon ausflitzt, ja? Ja, Meister Lanze, wie schaut's aus mit uns zwei? Ja, und der Schlung, na gut. Aber das war die volle Synchronisation. Immerhin. Un, was tun mer jetzt? Mit mir nimmer. Scheinbar war's des, oder? Mehr wollt er net. Und die Kriegspläne befinden sich dort oben. Bedeutet, wir sausen do ummi. Porta Nomentana. Ein Tor. Ja gut, loss ein Tor sei. Ein Maschinengewehr. Und sowas hat der Leonardo erfunden? Überlegene Feuerkraft. Passt gut auf die Waffe auf. Wir müssen sie in Sicherheit bringen, sollte irgendetwas geschehen. Unentdeckt. Oh Gott. Nicht bei meiner Spielweise. Des heißt, wenn mich einer entdeckt, dann bin ich gescheitert, oder? Hätt ich gesagt. Halt! Ich muss mit euch reden. Ja, du Depp, geh weg da. Ich muss weg hier! Presto, presto! Da, pack! Wo hockt er dann? Niemanden töten, ja, des aa noch. Ja, der will, Assassinen niemanden töten. Gibt denn sowas? Wir müssen sie in Sicherheit bringen, sollte irgendetwas geschehen. Ich mein, ein Assassine wie ich, der lebt doch von Tod und Mord. Wart einmal. Bleib da drin. Mal nix hinter. Oh, Scheiße. Trifft die ganz gut. Wenn ich dem vor die Schnauze spring. Bei der, der ruckelt grad runter, gell? Keiner weiß warum. Im Namen der Wache! Im Namen der Wache? Ich hab ihn sicher schon mal entdeckt. Entdeckt und gescheitert. Passt gut auf die Waffe auf. Wir müssen sie in Sicherheit bringen. Sollte irgend Also der Weg is klar, oder? Man darf mich grad nicht sehen. Pass auf, der Wunderknabe, der lauft nach links. Und wenn er fort is, dann saus ich uff. Oder saus ich hinten um. Man müsst do uffgehen und dann nach rechts. Da war die schon fort. Und der Blechkiwi, bleibt der steh? Oder geht der mol? Da droben ums Eck, der wird der Plan. Der sieht doch gar nix. Der sieht er doch. Weil ich langsam bin. Das ist ein komischer Kauz. Lasst ihn nicht entkommen! Passt gut auf die Waffe auf. Ja gut. Man sollte uns nicht entdecken, gell? Sollte irgendetwas geschehen. Weil die erhöhen die Miete. Also bitte, vier ist kein Problem, gell? Aber dann. Pass auf. Die schmeißt der umeinander. Ja, der Depp geht, oder? Mit die Hoffe. Weil umlegen kann ich nicht. Ey, wenn ich unten bleib, ha? Was sagt der dazu? Sieht er das, wenn ich das mach? Mal geschickt, oder? Hätt ich gesagt. Pass auf, bin ich da drin. Jetzt kann ich den wunderbar umlegen, aber ich darf nicht. So kriegt er die Krise. Oh Scheiße, mein Framerate. Alter, der befindet sich da hinten. Ja, ich soll mal oben drüber. Könnte der beste Weg sein, oder? Aber die da drunten, wie dumm is aus. Das soll man machen, gibt da einen Checkpoint? Ja gut, gibt keinen. Oh, Scheiße. Oh, wieder. Und die Kiste war knapp, tät ich sagen. Mehr als knapp. Diese depperten Pläne. Und wo sind die? Da hinten oder was? Das heißt, man könnte locker da hinten reinschleichen, oder? Nach Adam und Riese. Ihr Baupläne, wie schaut's denn aus? Komm, ich hab's. Gibt en Checkpoint? Jawohl. Wie komm ich da wieder raus? Dann, wenn er mich sieht, dann dreht er durch. Ebbes uff de Stirn. Wahrscheinlich mit die Ferstl, oder? Wenn schun dort stehen. Bei Bierferstl hat das gar nicht. Freunde, es rumpelt. Bei den Borgias. Bitte rumpelt. Ja, welch eine Freude. Ja, der will diesen Depp noch neu galoppieren. Zum Glück trifft er nicht so gut. Ja gut, gleich halt der Geritt zwischendurch geht schon mal. Hey, hey! Und fährt er wieder naus. Kann nimmer. Und die Schnauze voll von der Reiterei. Oh Gott, is auch noch. Er stiehlt die Waffe! Er entkommt uns! Hallo, ihr Borgias, wie schaut's aus? Mag noch einer? Ich räum die Schober vom Viertel. Ja gut, die Rambo-Nummer. Und wir stellen die Kutschen. Schieß sie nieder! Aber was los? Das ist ja schön. Jede Kugel sitzt. Cesare! Gott. Schieß sie nieder! Da ballert sie vom Ross. Das ist aber ein wenig lästig, ha? Die Bundo. Ja. Oh. Jetzt hab ich schon einen Autoplan. Eine Dreifalten. Jawohl. Wie viele von euch gibt es denn? Ja. Ja. Netter Versuch. Ja gut, reiten die ab, gell? Wir halten durch. Gleich die Stellung halten. Wie viele von diesen Dingern gibt es denn? Schieß sie nieder! Geht heim! Wenn nicht, werdet ihr alle sterben! Il mondo è migliore.